zum Kölner Treff. Wir feiern einen 80. Geburtstag und es ist nicht meiner, es ist der unseres schönen Bundeslandes. Bei uns ist eine Stimme Kölns, Peter Brinks, über 35 Jahre Brinks und ob das alles so geplant war. Aber ich weiß nicht, Peter, wie klingt das, wenn du Tschechisch sagen musst? Ja, das ist ja direkt so mein Thema. Warum darf man denn nicht hören, dass du aus Köln kommst, wenn man im Fernsehen ist? Das ist doch totaler Schwachsinn. Weiß ich auch nicht, ob das heute noch so wäre. Gute Frage. Ich habe noch hier in der WDR, ARD noch niemanden mit kölschem Akzent sprechen gehört. Noch nie. Das gibt's nicht. Aber kann Du es gerade, Peter. Ja, ich kann das auch nicht anders. Also Ulla Schmidt. Tschechisch heißt bei mir 11 und 12. Ich bin Rheinländer. Also Ulla Schmidt, Martin Schulz, die haben das immer gehört. Ja, das war fand ich schon das war ja auch ganz süß. Aber da hat man auch eine Zeit lang noch gedacht, ob ihnen das möglicherweise schadet. Also das war, glaube ich, mindestens als ich klein war, auch auf eine Art verpönt. Es wurde falsch verkoppelt. Und dann, aber gut, ich verstehe, dass die ARD gesagt hat, naja, also wäre schon schön, wenn man das irgendwie... Wir lösen das auch heute auf, Peter, weil Maria ist ja auch da. Maria spricht noch richtig platt, ne? Ja, Ja. heb je so leert. ich kenne das natürlich, ich kenne das auch. Ich bin dann natürlich auch schon mal mit dem Zug gegangen. Und als ich das allererste Mal einen Rosenmontagszug mitgemacht habe, da waren wir noch nicht lange im Karneval. Man muss dabei sagen, ich komme aus einer Familie, da war Karneval total verpönt. Also, ich habe das zum ersten Mal im Gürzenich von der Bühne gesehen. Also ich war noch nie, meine Eltern waren mit uns nie auf einer Sitzung. Und dann haben die Roten Funken mich eingeladen und ich bin Musiker und dann, ich wollte nicht auf den Wagen. Ich weiß nicht warum damals. Ich wollte laufen. Und dann kriegst du eine Uniform, eine Musikeruniform. Und die schreien ja irgendwie irgendwelche Namen immer, so am Zug. Ne? Peter, Klaus und so. Ja, könnte ja sein, dass der Peter heißt oder sonst was. Und die haben dann all gebrüllt und es fing an. Ich hatte keinen blauen Himmel, ich hatte Regen an dem Tag. Und das ist aus Filz, das ganze Kostüm. Das wird richtig schwer. Und 4 Stunden sind wir gelaufen. Wir hatten jetzt keinen Apfelschnaps, aber auch Schnaps. Und da gab es so einen Latrinenwagen, wo man so sich mal drin verstecken konnte hin und wieder. Da hast du dann Schnaps getrunken, schnell ein Bier, weil da sind ja Kameras, die wollen nicht, dass man Alkohol sieht an dem Zug. Muss man sich auch mal überlegen. Alle wollen die nicht, dass man Alkohol sieht. Ja. Auf jeden Fall hat man da heimlich drin getrunken und so bin ich dann am Schluss da angekommen. Und ich kann das nur bestätigen, was Anne gerade gesagt hat. Das ist ein Rauschzustand. Also auch ohne Bier oder Schnaps ist das ein Rauschzustand. Weil die Leute sind, man kann das überhaupt nicht beschreiben. Man geht dann durch diese Gasse durch, die hört ja gar nicht auf. Das geht ja stundenlang immer weiter und alle sind am Schreien und die Omas sind mit Schirmen am Kämpfen. Ich fand es schon, also da ging es schon ziemlich ab am Zug. Und aus dem Münsterland biegen wir wieder ab Richtung Köln, denn es eine Stimme Kölns, eine, die wir wirklich seit vielen, vielen Jahren kennen und uns freuen und feiern und vieles auch mit dieser Bandgeschichte bestimmt verbinden. Peter Brinks ist da, 35 Jahre Brinks. Schön, Peter, dass du ein bisschen bei uns feierst. Herzlich willkommen nochmal. Dankeschön. Peter, es ist schon ein Ding zum Jubiläum, 35 Jahre. Macht ihr was Kleines? Ihr spielt vorm Dom. Ja, wir spielen vom Dom. Und Also sag mal, wie kriegt man denn da eine Genehmigung für das Jahr? Wie viele Jahre habt ihr versucht, da ein Konzert zu machen? Das ist ja sensationell. Wir spielen in der Tat das 3. Mal schon. Also wir hatten 2-mal die Möglichkeit gehabt, mit einem Beethoven-Orchester zu spielen. Mit einem großen Orchester haben wir da, durften wir davor spielen. Ich glaube, da haben sie uns gelassen wegen dem Beethoven-Orchester, sage ich jetzt mal so. Ich wollte es jetzt auch nicht verderben, aber ich nehme es an, ja. Ja, genau. Aber dass wir da einfach jetzt so hingehen und ein Konzert spielen, ist in der Tat auch nur passiert, weil ich den jetzigen Bürgermeister kennengelernt habe, also bevor der Bürgermeister geworden ist, hat er uns angeboten, sich mit uns in der Kneipe zu treffen und zu diskutieren. Und das fand ich super. Das ist, weil da merkst du, dass Leute das wollen. Wenn die sagen, ich setze mich hier hin, da waren auch noch ein paar andere Freunde von uns dabei und er hat Rede und Antwort gestanden und das fand ich total toll. Also das fand ich super, das muss der nicht machen. Und dann bin ich in dem Zuge in diesem Jahr der Botschafter fürs Ehrenamt geworden. Und dann habe ich so zu Hause gesessen und habe ich gedacht, so, Karneval ist Ehrenamt. Also 90 oder ist ja wahrscheinlich 99% des Karnevals ist Ehrenamt. Und das ist mein Arbeitgeber. Also wenn man mal so ehrlich ist, ist das unser Arbeitgeber. Da habe ich gedacht, das ist jetzt ein bisschen nass, da irgendwie einfach nur in der Bushaltestelle mit dem Hut zu hängen und zu sagen, Peter Brinks, du musst ja irgendwas machen. Ja, dann sind wir zusammengekommen, haben gesagt, wäre doch klasse, wenn wir jetzt in der Zeit ein Konzert spielen könnten vom Dom.
Und die Leute, die Geld haben, bezahlen das. Und nicht die Leute, die da hinkommen wollen. Also, wenn man Geburtstag... Tickets sind kostenlos, ne? Das Konzert ist, ja ausverkauft. Das ist kostenlos. Ja. Und wir haben, also nicht wir, unser Manager hat wirklich, der hat dafür kämpfen müssen. Er musste sehr viel Geld zusammenkriegen, weil alleine die Domplatte zu einer Konzertveranstaltung zu machen, ist sehr teuer. Und dann haben wir das alles zusammengekriegt. Wir haben jetzt Sponsoren. Dann haben wir an einem Freitagmorgen gesagt, ihr könnt mit eurem Namen jetzt, weil wir wussten ja direkt, die holen Tickets und wollen die verticken. Also das war personalisiert, nennt man das, glaube ich, heute. Ne? Das ist richtig. Haben die trotzdem versucht. Und dann haben die von uns Jungs da angerufen, haben gesagt, lass das sofort bleiben, das Ticket ist nichts mehr wert. Und wenn ich dich nächstes Mal sehe, gibt es Ärger. Also, weil, ja, das macht man ja auch nicht, oder? Ja, absolut. Ja, und jetzt können wir unseren Geburtstag mit den Leuten vom Dom... Und sag mal, stimmt die Zahl? 4.999 Leute? Ja, in der Tat, da dürfen 5.000 drauf. Warum das jetzt 999? Keine Geht Ahnung. die Platte kaputt. Ich nehme mal an, der Doprobst kommt und sagt dann, jetzt ist die Messe vorbei, Sie dürfen Gas geben. Okay, und dafür müsst ihr Platz finden. Das ist dann der 5.000. Verstehe. So. Aber das ist natürlich eine mega sensationelle Sache, dass ihr das da machen könnt und zum Jubiläum. Ja. Und ihr werdet aber in eurer gewohnten Arbeitskleidung auftreten, oder seid ihr... Wir treten ja immer in unserer gewohnten Arbeitskleidung auf. Das ist auch gut. Ist das für euch so ein kleiner Superman-Anzug, wenn ihr in eure karierten Sachen schlüpft? Das ist so, wenn ich den Hut und die Clownshose, sage ich immer, anhabe, da bin ich der Sänger von Brings. Und so bin ich der Peter Brings. Da bin ich ein Opa oder ein Papa oder was auch immer. Ach, das ist ja auch lustig. Na, ja klar, das ist total, also schützt einen schon. Ich meine, ich würde jetzt nicht auf die Idee kommen, in den Klamotten hier durch die Gegend zu laufen. Das wäre komisch. Ja. Das gehört auf die Bühne. Und das schützt einen auch schon. Wovor? Das schützt mich davor, der Sänger von Brings zu sein. Also ich bin ja der Peter Brings. Ich bin ja auch ein eigener Mensch. Du bist ja auch so jemand, der jahrelang im Fernsehen ist. Und die Leute kennen dich da hinter deinem Pult und in deiner Sendung. Und die denken ja immer, man kennt einen, wenn er dann jeden Abend ins Wohnzimmer kommt. Ne? Und mir passiert das ganz oft. Ich wohne ja da in Ehrenfeld und dann gehe ich ich habe einen kleinen Mops und ich gehe jeden Morgen durch den Blücherpark. Und dann erzählen mir die Leute echt intime Nummern dazu und der Tag gelaufen ist. Also ja, ich erzähle euch mal eine kleine Geschichte. Also ich habe mal einen jungen Mann kennengelernt, wir kennen uns auch mittlerweile und war mit den Hunden und der fragt, warum hast du denn so nach dem Motto, warum hast du so einen komischen Hund da, also, ne, so einen kleinen Mops, der passt da gar nicht zu dir. Sag ich, ja, den habe ich für meine Tochter geholt. Als die 11 war, hat die eine Epilepsie bekommen und wir waren am Hadern, was man jetzt machen kann, damit man wach wird in der Nacht, wenn sie Krampf. Die hat zum Glück auch nur Krämpfe gehabt, wenn die morgens wach geworden ist oder zum Einschlafen. Die hat das nicht im Tagesablauf gehabt, was ein großes Glück für uns war. Also ja, dann hieß es, du kannst da so eine Uhr kaufen, dann bimmelt die, dann hast du ständig Fehlalarm. Kauf dir einen kleinen Hund, der wird wach, wirst du sehen. Ja, dann habe ich natürlich in meinem Wahnsinn gesagt, was willst du denn gerne? Dann hat die zu mir gesagt, Mops. Ah. Ja, dann habe ich einen kleinen Mops geholt. Und dann bin ich da, wie gesagt, dann stand ich da in dem Park und der junge Mann, wir redeten und erzählte ihm die Geschichte. Sagte, ja, ich hatte auch eine Tochter. Und dann wurde ich schon hellhörig, ich hatte auch eine Tochter. Und er erzählt mir halt die Geschichte, dass er auch eine Tochter hatte, die hatte dieselbe Krankheit wie meine Tochter. Und die hat in einer Wohngruppe gewohnt, ne, irgendwie, und wollte in ihre erste eigene Wohnung ziehen. Und hat im 3. Stock gesessen, im offenen Fenster und wollte sich von ihrem Zimmer verabschieden. Brauche ich ja nicht weiter erzählen. Ne? Wenn du damit nach Hause gehst, das ist, und das hört sich jetzt doof an. Das war echt schön, dass er mir das erzählt hat. Und irgendwie habe ich mich auch gepleased gefühlt in dem Moment. Aber es gibt so Momente im Leben, wo du denkst, ey, Digga, brauch ich jetzt gar nicht. Das ist so, du musst ja damit leben. Dann irgendwie, wir sind jetzt Nachbarn, wir kennen uns auch beim Namen und irgendwie ist das auch schön geworden. Aber das sind so Beispiele und deswegen ist das ein Schutz. Die Klamotten, dann bin ich ein anderer Mensch irgendwie, ne? Oder kann dann ein anderer Mensch. Oder, ich meine... Oder bilde mir das ein, dann ein anderer zu sein. 35 Jahre macht ihr die ganze Nummer. Hättet ihr gedacht, dass es so lange geht? War das der Plan überhaupt, dass ihr so... Nee. Ja, du weißt ja nie, wenn du losziehst als Rockband, ob das überhaupt klappt. Also als wir 10 Jahre mehr oder weniger in jeder Steckdose gespielt haben, da war auch schon ziemlich der Ofen aus. Also dann kam Superjahrlitzig, dann kam dieser Sprung in den Karneval. Wir sind ja wie die Jungfrau zum Kind dahin gekommen.
Und dann sind wir eigentlich erst eine bekannte Band geworden. Also dann sind wir bundesweit bekannt geworden. Ne? Bevor wir da noch mal drauf gucken. Es gab auch Zeiten, da hast du im offenen weißen Hemd auf der Bühne gestanden, nicht nur schottisch. Und wir kommen wir noch mal kurz rein. Aber es sind wirklich schöne Bilder. Jetzt wird's peinlich. Nee. Das würde meine Tochter sagen. Ja, ja. Du hast es ja vorhin schon mal angedeutet, Peter. Mit Karneval wolltet ihr eigentlich gar nichts zu tun haben. Und dann ist es ja wirklich, es ist ein Treppenwitz, dass ihr mit Superjelizig dann so bekannt geworden seid, oder? Da würde ich sagen, das stimmt nicht, dass wir mit Karneval nichts zu tun hatten. Wir hatten mit dem organisierten Karneval im Gürzenich, da hatten wir nichts Aber mit es zu war tun. wahrscheinlich nicht euer Ziel, dann ab dann durch die Sessionen zu ziehen, oder? Da hätten wir auch nie drüber nachgedacht. Also das kam gar nicht in Frage. Das kam eigentlich erst mit diesem Song. Und mein damaliger Plattenboss sagte, das ist der größte Karnevalshit, den ich jemals gesungen habe, gehört habe, Entschuldigung. Und dann gab es die große Frage, wie kommen wir da rein? Dann haben uns die Höhner ein paar Auftritte mitgenommen und die Papaya haben uns so mitgenommen. Im Karneval ist es immer so, dass in 2 Jahre vorausgebucht wird und du kommst als neuer Künstler da schlecht rein. Und was für uns total ausschlaggebend war, wenn wir sonst so ein Wochenende durch die Clubs gezogen sind, dann hast du, wenn du Glück hast, ein bisschen Geld noch so über gehabt, eine Miete gerade zu zahlen. Aber mit dem Karneval kam ein regelmäßiges Einkommen. Und wir hatten zu der Zeit alle schon Kinder. Und wenn du nachts nach Hause kommst, vor so einem Babybett steht, ist das gut, wenn du weißt, wovon du deine Miete bezahlen kannst. Ja. Also das ist ein anderer Moment, als wenn man alleine lebt. Ne? Total, absolut. Ja, bist für viel mehr verantwortlich, absolut. Absolut, ja. Heute habt ihr Platin inzwischen dafür für Superjelizig. Wie oft hast du da schon drauf? Kann ich mich nicht erinnern, aber Wegen dem ganz- Apfelschnäppchen. ja. Ja. Also nein, ein toller Song. Und dann bebt ja die ganze Kneipe. Das ist schon toll. Und sowas geschaffen zu haben, muss super sein. Das muss wirklich toll sein. Ist auch irgendwie, also für uns war vor allen Dingen eher so, sag ich mal, das große Glück, dass das jetzt mal alle wirklich mitgekriegt haben. Und nicht nur, weil es gibt ja immer so dieses schöne Wort Zielgruppe. Und ich glaube, es gibt im Karneval keine Zielgruppe. Weil wenn wir irgendwo auftreten, da kommen die echt mit ihren Enkeln hin. Also mittlerweile sind wir ja auch über 60, aber da gibt's keinen also da gibt's keine Altersgrenze. Karneval feiern alle. Also Maria hat auch gerade mitgewippt. Ja. Das habe ich gesehen. Du hast auch mitgewippt, als die Musik gerade lief. Ja. So, aber was ich frage mal nach, ob es wirklich so ist. Jeden Menschen, jeder ist anders. Einer Ja. möchte gerne und der andere möchte Ja. nicht. Ja, aber du mochtest. Ja, ich Ich habe ja hab schon immer gehört, ihr gerne- feiert ja auch ordentlich Karneval. Ja, hier. Ja, wir hören Ja. die Lieder regelmäßig. Ich war auch ein Jahr im Karneval Rheinland, rauf und das hat mir auch gut gefallen. Ach, guck, ja? Ah, eben hörte ich Gürze nicht, da bin ich auch mal gewesen. So. Ja, da war eine Jetzt große kommen wir zusammen. Karnevalsveranstaltung. Siehst du, so ist das hier mit dem NRW. Ne? Münster und Köln ganz nah beieinander. Sag mal, Weiberfastnacht und alles, was das also jetzt eskalierte Maria aber gleich. Jetzt kommen die Erinnerungen hoch. Sehr gut. Peter, stimmt es, dass deine Auszeichnungen, die ihr habt, bei dir auf der Gästetoilette ausgestellt sind? Ja, also als wir die ersten, wir haben glaube ich, erst kriegst du ja immer Gold, ne, als ich die ersten goldenen Schallplatten bekommen habe. Also erstmal waren die ja total stolz. Man muss überlegen, wir singen ja Kölsch. Das ist ja eine Sprache, die ganz wenige Leute nur verstehen. Da war ich total stolz. Und dann habe ich gedacht, weißt du was, wo hängst du die hin, dass die jeder sieht? Und wenn ich Besuch bekommen habe und wenn die vom Klo kamen, haben die sie zu mir gesagt. Zu Recht. Das ist herrlich. Ja. Deswegen habe ich Ich finde es ja so schön, weil ich meine, Didek, du hast es ja auch, du hast dann das Forbes-Magazin hast du ja bei dir aufgehängt. Ist doch auch schön, wenn man sich manchmal vor Augen hält, was man so geschaffen hat, oder? Nee, das hängt bei mir im Zimmer deswegen, weil ich sagen will, wo ich herkomme und was ich geschafft habe. Weil es genau, habe ich hier eben auch vorhin Ja, ja. versucht zu erläutern, Da sehen wir dass es meine noch mal, Herkunft das hergibt und
ne, man es auch hier schaffen kann, wenn man an seinen Zielen festhält, aber auch ehrlich und leidenschaftlich bei der ganzen Nummer bleibt. Siehst du, aber man kann es ausstellen und sagen, guck mal, so hat es funktioniert und egal, manche eben dann auch auf der Gästetoilette. Völlig zu Recht, lieber. Ich finde es aber auch vollkommen okay, wenn man auf sowas stolz ist. Also Ja, ein Volksmagazin ist, also ich wäre stolz, auf jeden Fall. Bin ich auch. Hier muss ich noch ein bisschen bescheidener klingen. Sehr gut, Felix. Das ist doch, ja, weil das einfach auch eine Auszeichnung ist. Ne? Ich habe das beim Vorgespräch mehrmals erwähnt. Ich war auf dem Forbes-Cover, habe ich gesehen. Ja, das Ich Also, finde, das sollte man auch erwähnen. das Absolut. sollte man auch sich ab und zu mal feiern. Allein auch, um zu zeigen, was man schaffen kann. Das ist wirklich auch gerade in der... Ich fand es auch toll, dass auch meine Frau auf dem Cover eines solchen Magazins ist, das in einem männerdominierten Bereich dann auch arbeiten muss. Und keiner meiner männlichen Kollegen hat mir gratuliert. Nein! Wow. Es ist Ich finde, dann haben wir es heute noch unsouverän. nicht oft genug erwähnt. ja. Ja, wenn man mal Ich mach ganz, das schon, ich mach das schon. und wenn wir mal ganz ehrlich sind, ist es ja eigentlich traurig, dass wir über sowas überhaupt reden. Also, Ja, das, was du eben sagtest, was so ausschlaggebend ist, dass eine Frau ein Herz transplantiert. Also ich bin von einer Frau großgezogen worden, der hätte ich fast alles zugetraut. Aber wirklich. Aber das ist in der Landwirtschaft auch noch so. Ja. Da bin ich drauf. Peter, wenn man 35 Jahre als Band zusammen ist, wie viel Familie ist man dann irgendwann mit allem, was dazugehört? Ich sag mal nicht so. Wir sind länger zusammen, wie manche Ehe in dieser Band gehalten hat. Das muss man einfach so sehen. Das ist auch, ich fand den schönsten Spruch, was so Groupies und so anging, hat Udo Jürgens mal gesagt, weil der ja immer so anständig ist. Da hat er zu einem Reporter, wurde er auch gefragt, wie das dann mit den jungen Frauen ist. Und hat er so gesagt, wissen Sie, es ist total einfach, treu zu sein, wenn sie keiner haben will. Und das, so ist das natürlich auch. Ich habe Glück gehabt, es ist auch nicht immer alles gut gegangen, weil wir sind jetzt fast 30 Jahre zusammen. Und ansonsten ist das auch in diesem Geschäft schwer, beieinander zu bleiben. Aber wir so als Band sind viel mehr wie eine Band. Wir sind wie eine Familie. Wenn man so viele Jahre zusammen ist, also wir sind jetzt 36 Jahre, wir spielen ja immer in diesem Bus und am Hin- und Herfahren. Ganz viele Entscheidungen haben wir auch zusammen. Das ist immer basisdemokratisch. Da wird immer diskutiert, dass du einen Anfall kriegst, voll Horror. Aber am Ende geht's auch nur, wenn auch der Letzte in der Band das will. Wenn einer das nicht will, dann nutzt auch nichts zu sagen, die Mehrheit will das jetzt, da muss jetzt durch. Irgendwie, da auf einer Bühne geht das nicht so wirklich wie im Bundestag vielleicht, sag ich jetzt mal. Da geht's ja gerade auch nicht. Aber ja, man muss immer gucken, dass du alle mitkriegst, dass alle immer zusammen sind. War das auch so ein Ding, als es dir mal nicht so gut ging, eine Zeit, dass das auch deshalb funktioniert hat? Das wollte ich gerade sagen. Das Schöne daran, ich treffe ja ganz oft so Schlagerkollegen, sage ich jetzt mal. Und die sind immer alleine. Die haben dann ihren Betreuer oder sonst was. Die müssen alle Erfolge, klar, kriegen die alleine ab, aber alle Misserfolge und auch alles, was so scheiße ist in dem ganzen Geschäft, musst du auch alleine. Und das mussten wir nie. Ich habe immer eine Band gehabt, die mich aufgefangen hat. In der Zeit, wo es mir wirklich schlecht ging, war Christian und Stefan beide da so, ich sag mal so, wie meine Therapeuten. Also das war schon, ohne die wäre ich da, glaube ich, nicht gut rausgekommen. Das muss man auch sehen. Ja. Das ist einfach auch, ja, absolut schön, wenn man als Band so zusammensteht. Jetzt hast du gerade schon die Schlagerkollegen angesprochen. Ihr tretet ja inzwischen auch ab und zu mal auf im Fernsehgarten oder bei Florian Silbereisen. Ist das in Ordnung? Vollkommen. Ich habe überhaupt gar keine... Weißt du, das ist ja immer dieses Rumgezicke, ja, das ist so Schlagermusik und so. Mir ist das erstmal ganz egal, das ist wie beim Karneval. Wenn du irgendwo bist, liegt das erstmal an mir, ob ich lose oder gewinne. Da kann ich jetzt beim Silbereisen sein oder im Fernsehgarten oder hier bei euch oder so. Am Ende ist es ja, ich muss bei mir bleiben. Als wir in den Karneval gegangen sind, haben wir ja, kann ich auch verstehen, mit ganz vielen so Fans, konnten da gar nicht drauf. Ne? Ja, da geht da nur um Geld verdienen. Ich sage, ja, irgendwie muss ich Miet bezahlen. Was hast du das gedacht irgendwie, ne? Genau. Und am Ende, glaube ich, haben wir das überlebt, weil wir bei uns geblieben sind. Wir sind ja keine anderen Menschen geworden. Und klar haben wir vielleicht dann mal den einen oder anderen Song gemacht, wo die Rockfans gesagt haben, kann ich nichts mit anfangen, aber so ist die Welt. Ja. Ganz Und einfach. jetzt habt ihr ein ganz tolles Projekt, das ist schon auch stark. Also wir haben ja gleich hier im Kölner Treff auch eine Weltpremiere. Denn, das muss man noch mal sagen, Brings und Cat Ballou zusammen. Ja. Ein Song, ihr werdet gleich zusammen auftreten. Ihr habt das, sagen wir mal, zusammengekrost.
im Garten in Köln. Ne? Wir haben hier so ein paar schöne Bilder. Wir können mal ganz kurz gucken. Ist auch wieder viel Oberkörper im Spiel. Das war im Sommer, aber wir haben eine Poolparty gemacht. Da hat man nicht so viel an. Und da muss ich bei sagen, es war 36 Grad. Das war einer von den heißen Für Tagen. mich ist das in Ordnung, wie ihr da sitzt. So, was heißt das jetzt? Ihr habt euch im Garten getroffen? Cat Ballou und Brings? Ja, in dem Garten, das war das natürlich. Ich habe den Keyboarder von den Jungs getroffen am Flughafen in Palma. Und die kam von der Radtour und es hat total geregnet und das hat alles so nicht geklappt, wie die wollten. Und dann, kennst du halt wie immer, lass mal was zusammen machen. Ich sag, ja, den Spruch kennen wir, lass mal was zusammen machen. Und dann hatten wir wirklich, dann sind die Jungs gekommen in einer richtig konkreten Idee. Ein Song über die Generation, die sind ja halb so alt wie wir. Das fand ich total klasse. Und dann ging es darum, lass uns im Studio treffen. Und ich kenne so Studio, ist dann immer erstmal so, ja, da kennt man sich schnell. Ja, gesagt, ich hatte sturmfreie Bude. Dann haben wir irgendwie einen Kasten Bier und was man sonst so vom Feier braucht gekauft und ein bisschen was zu grillen, den Pool aufgemacht. Und dann haben wir erstmal gefeiert. Und als wir dann alle ein bisschen lockerer waren, haben wir angefangen an der Nummer zu arbeiten. Und zum Glück haben es ein paar Leute gefilmt, dass wir am nächsten Tag auch noch wussten, was wir da getan haben. Und, weißt du, Peter, was ich gerade sehe? Ich sehe gerade die strahlenden Augen bei Herbert Reul. Das wäre was Ihnen als Musiker wahrscheinlich auch gefallen hätte, oder? Ja, aber zu spät. Ach so. Oh. Nee, das ist jetzt zu spät. Musik wäre eine tolle Sache gewesen. ja, glaube ich. Ja. Ja, und man hat es ja gesehen, ich meine, wie schön ist das und wie werden sich eure Nachbarn gefreut haben, dass ihr da so ein kleines Konzert... Habe ich total Glück. Die finden das immer super. Ja, das meine ich ernst. Nachbarn, Hallo, die Entschuldigung mal, sind ich werde das ja total super, klasse, was das wenn ihr nebenan im Garten so ein Konzert gibt. Also, wir werden euch gleich zusammen erleben. Immer für immer, werden wir gleich noch hören. Und jetzt freuen wir uns erstmal noch, dass du in unserer Runde bist und wir ein bisschen Brings 35 Jahre feiern können. Peter, danke schön. Und jetzt gibt es noch eine Weltpremiere, wo wir auch nicht dachten, dass das möglich ist. Eine ganz großartige Verbindung. 2 Mega-Top-Bands aus Köln. Cat Ballou und Brings zusammen in einem Song. Kölner Treff, Weltpremiere bei uns auf der Bühne. Das große Stühlerücken jetzt hier gerade noch. Ist ja auch eine Menge Band. Immer für immer heißt der Song, den wir jetzt erleben werden. Ja, zu Recht wird gerückt, denn es sind ja 2 Bands, auf die wir warten müssen. Dürfen wir rücken? Ihr dürft rücken, ihr dürft euch parat machen. Es ist Weltpremierenkonzert im Kölner Treff. Hier, du hast ganz... Pass auf. Warte. So, wir können mal gemeinsam. So, pass auf. So, machen wir. Ich weiß noch genau, wir waren open. Dat denk van de straat, wat het denk van de wind. Blackface und Brings, für uns die Kings. Komm, verzeih mir von früher, wie die Zeit flitscht. Ich bestell noch 2 Kölsch. Weiß nicht, was es ist, fühlt gestern wie heute. Wenn nicht über mich könnt, et wird für immer, immer, immer so sein. Et wird für immer, immer, immer so sein. Träume im Auge, Kribbeln im Bauch und ich weiß, du fühlst das auch. Mir wieder immer, immer, immer so sehen. In Köln am Ring. Irgendwann nach all der Jahre wurde mal langsam klar, dass wir jetzt die alle sind. All die Bands von uns Bands um unserem Jung, lu doch nicht immer zurück.
Nur nach vorne, denn da ledet Glück. Und all die Momente im Leben sind uns super geile Zick. Weiß nicht, was das ist, fühlt gestern wie heute. Wenn es war mich gut, es wird für immer, immer, immer so sein. Es wird für immer, immer, immer so sein. Träume im Auge, Kribbeln im Bauch. Und ich weiß, du fühlst das auch. Mir wird immer, immer, immer so sein. In Köln am Ring, da kriegst du mit der Muttermilch. Oder als in ihm im letzten Kölsch. Man fliehen, man fallen, man schweinen, man lallen. Doch dann ist die Stadt für uns alle. Es wird für immer, immer, immer so sein. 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 Träume im Auge, Kribbeln im Bauch. Und ich weiß, du fühlst das auch. Mir wird immer, immer, immer so sein. In Köln am Ring. Dankeschön.